Der General Schober. Oder wie geheißen hat. General von Schober. Mir wurscht, wie er heißt. Hey Schober, bist du daheim? Bin die berühmt-berüchtigte Putzfrau. Die wischt alles weg. Maul net. Der nicht da, wo ist denn mein... Freunde! Kommt der Rambazamba! Ab und zu muss ein bissel laut sein. Komm her, jetzt stürzt die ganze Kleine zusammen. Pass auf, Nazi-Wurst brauch ich gar nicht. Ja gut. Halt eine fiese Falle gewesen. Hey Schober! Wo, du am großen Fuß oder was? Also das ist aber gemütlich. Aber es wird blutig. Also, wie sie tanzen da rum. Als wären sie am Tanzverein. Oh, schau mir das an. Riesige Dicken, ne? Da hängt jeder Trottel. Oh Gott, die Nazi-Elite. Schreib mir. Ah, du holst mir um, du. Der war ein Hinfall, für was? Du Rindviech, Junge, du. Der Schalter, was hat denn der ausgelöst? Weiß man das? Nicht so ganz, gell? Der bleibt mehr wert, so richtig. Alter, da ist zu. Hey, ja, sicher. Mit Sonnenbrille. Und Chefin? Die Schnauze poliert. Moment. Out of ammo. Hey, du Lederstute, gib mir doch. Alter, was haben wir für Konferenzsaal? Brotzeit. Und? Die Nazi-Bibel? Nicht, gell? Alter, zusammenfressen hab ich sie. Stollen hab ich auch sie. Aus sie doch. Ja, mit durch. Denn wir suchen immer noch einen Schoberbub. There he is. Stop him! Also, der Ballermann, gell? Den Schade macht er nix. War das der Schubber? War mir das? Hey, keine Sau, gell? Aber die friss ich zusammen. Und das genauso. Kann das gewesen sein? Ja, du Heiliger. Ja, bitte, dammisch. Zwei Schuss, nicht ernst? Oder nicht mehr? Aber er ist fort. Ja, bitte, die haben da eine Leiter. Wie geht der Plan? Ja gut, kann der Plan sein. Bedeutet, wir hopsen durch. Ja, über die Leiter. Warte mal. Gibt nur noch. Bitte, Schubber. Kann der gewesen sein, oder? Dann bin ich. Aha, bei denen doch. Ja, möcht er mich? Jetzt nimmer, oder? Der ist fix. Kann der Wagen gewesen sein, oder? Der Schubberbur. Hey, sieh doch. War gekonnt die Rolle vorwärts. Okay, fix klappt das. Ja gut, umgelummelt. Typisch, oder? Und da waren wir. Da hinten. Ja, bei der drin dich. Oh Gott. 10 Lebenspunkte. Gut für mich. Aber der eine, der liegt noch nicht, oder? Du, warte mal. Was war denn drum? Ja, da hab ich auch gedroschen. Gespeichert hab ich. Weiter vorn, oder? Haben wir gesagt. Oh Baby, wo bist denn? Wenn die eine Prügel haben, dann schleich ich mich. Jetzt schau ich durch. Wenn ich herkommen sollte. Aha, odeseng. Da drunten hast drei Schussbahnen. Und? Sie schaut dumm. So, in der Mission fliegt dann auf die Schnauze. Ich kapiert die. Und dort rund. Aber er möchte da springen. Er hat sich verlaufen. Hey, na, die Bäume holt er fest. Ich komm jetzt. Im Sturzflug. Ich glaub, der geht da hinten los. Oh, Heilung, so komme. Ich glaub, der wird nicht erwarten. Alter, wir waren jetzt da drunten, haben wir gesagt. Der fix. Da war er schneller als der Wind. Ja gut, die trifft genau, gell? Und wo hat er die? Oh Scheiße. 10 Lebenspunkte. Baby. Verkehrte Richtung geturnt. Und das Argument überzeugend gewesen? Eindeutig, oder? Ja, schleich dich doch. Den Dorfdepp brauchen wir doch nicht. Aber meine Heilung. Bräuchte dringend was. Ah ja, wo bin ich jetzt? Wo bin ich da? Da rum. Aber auf der drüben Seite, da glaub ich, war noch einer, oder? Ja, ist da wer? Natürlich. Feige von hinten erschossen. Und Chefin, Schicht im Schacht. Muss emol. Aber Buam, jetzt geht's, gell? Mit die Medikits. Hat der Runden die net die Schweinerei? Natürlich. Da bin ich aber gleich fort. Und wer kommt da her? Ein Übersoldat? Dann freu ich mich aber. Der hat die fix. Rein gar nichts. Da bin ich geflickt und tot. Also bumm, das mach ich wieder fort. Oh, Vorsicht! Ist gemeingefährlich. Schnell weg da. Chefin, tu mir einfach da. Das war der Depp mit die Raketen. Bei, gespeichert hab ich. War ich da? Ich glaub net, oder? Da war ich. Also bumm, mit Taktik. Hört das? Gepflegt erschossen. Raketen, die brauch ich net. Die sind voll. Sag doch mal früher. Was hat denn? Move out! Find cover! We can't let the American escape! Einen Hunger hab ich. Einen Schub, den hab ich schon. Passt. Soll mir recht sein. Und gepflegt ausgecheckt.